Habe nun auch Philosophie, Juristerei und Medizin und leider auch Theologie durchaus studiert mit heißem Bemühen. Da stehe ich nun, ich armer Tor, und bin so klug als je zuvor. Tja, meine Damen und Herren, dieses Zitat stammt aus dem Faust von Johann Wolfgang von Goethe. Ein Stück, das mit Recht als die größte dichterische Leistung der Deutschen gilt. Du unterzeichnest dich mit einem Tröpfchen Blut. Wenn dies dir völlig Genüge tut, so mag es bei der Fratze bleiben. Blut ist ein ganz besonderer Saft. Bist du Geselle, ein Flüchtling der Hölle, so sieh dies Zeichen, dem sie sich beugen, die schwarzen Scharen. Wozu der Lärm? Was steht dem Herrn zu Diensten? Das also war des Pudels Kern, ein fahrender Skolast. Der Kasus macht mich lachen. Nun gut, wer bist du denn? Ein Teil von jener Kraft, die stets das Böse will und stets das Gute schafft. Mein schönes Fräulein, darf ich wagen, meinen Arm und Geleit dir anzutragen? Bin weder Fräulein, weder schön. Kann ungeleitet nach Hause gehen. Vom Himmel, dieses Kind ist schön. So etwas habe ich nie gesehen. Habt ihr noch nichts gefunden? Hat sich das Herz nicht irgendwo gebunden? Das Sprichwort sagt, ein eigener Herd, ein braves Weib sind Gold und Perlen wert. Ich meine, ob ihr niemals Lust bekommen? Oh, schaudere nicht. Lass diesen Blick, lass diesen Händedruck dir sagen, was unaussprechlich ist. Sich hinzugeben, ganz, und eine Wonne zu fühlen, die ewig sein muss, ewig. Beim höllischen Elemente! Ich wollte dich wissen, das Ärgers, dass ich fluchen könnte. Was kneip ich denn so sehr? So kein Gesicht sah ich in meinem Leben. Ich möchte mich gleich dem Teufel übergeben, wenn ich nur selbst kein Teufel wäre. Meine Ruhe ist hin, mein Herz ist schwer, ich finde sie nimmer und nimmer mehr. Faust von Johann Wolfgang von Goethe. Nachbarin, euer Fläschchen. Unter allen Faustaufführungen ist die Inszenierung von Gustav Gründgens im Deutschen Schauspielhaus in Hamburg immer noch die berühmteste, die es je gegeben hat. Erleben Sie die einmaligen schauspielerischen Leistungen von Gustav Gründgens, Will Quadflieg und dem ganzen Ensemble des Hamburger Schauspielhauses in Kürze in diesem Theater. Faust.